Tup, tup, du, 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 du. Ja, das sieht so aus, als wären wir online. Als wären wir online. Ja, nu. Ja, und damit herzlich willkommen zu einem neuen Stream mit mir, dem Slendy und dem Jay, der Taco Spacko. Ja, warum ich heute am Streamen bin, der Grund dafür ist, dass beim lieben Taco die Internetverbindung total für den Arsch ist, er nur Störungen hat und so. Zum Gamen geht's, aber Streamen wird wahrscheinlich zu schwer für ihn und so. Und dann haben wir gedacht, ja, dann nehme ich auf. Wir sind ja trotzdem beide zusammen. Ihr seht einfach das mal meine Sicht von dem ganzen Spiel und nicht seine. Das heisst, ihr seht mich mehr sterben als ihn und so. Ja. Er ist mal nur schnell weg, er hat noch irgendetwas müssen machen da, viel am Labern, immer diese Labertasche, diese Uhrentasche, diese, ja. Ja, da warten wir auf ihn. Tut mir leid, wenn ihr jetzt Zuschauer reinkommt, müssen wir wieder auf den Jay warten und dann geht's wieder raus, weil sie denken, oh, es ist langweilig, passiert ja eh nichts. So, fuck off. Ganz einfach, fuck off. Nee, alles gut, alles gut. Wie vielleicht hört, Slendy sehr müde, wartet immer noch auf den Jay, könnte einschlafen, 24/7 schlafen, hallo, Jay, Jay Jonah Jameson, hallo, Jay. Jay! Der blöde Pisser. Dieser blöde Hurensohn. Ja, dann müssen wir mal schnell Uniformen wechseln. No. Polarsoldat, no, no, no. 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 Ah, doch. Da ist das geile Outfit von mir. Bam. Tipptopp. Ja, unser lieber Jay wieder 3 Jahre und brauchen wir meine Fresse. Aber da wir ja momentan keine Zeit eingestellt haben, würde ich mal sagen, starten wir doch einfach mal das Spiel und so. Ja. Oh, Du? oh, man hört etwas, es kommt näher. Es ist Danke. ganz nahe. So, bin da. Also, herzlich willkommen und so. Bist du schon am Streamen überhaupt? Ja. Ah, okay, ja. Ja, in dem Fall salut zusammen und herzlich willkommen zu einem weiteren Stream von mir und dem Slendy. Hat er wahrscheinlich auch schon lange gesagt, aber da bin ich jetzt. Hallo. Hast du schon alles erklärt und so, Ja, warum deine ja, Sicht? ja. Super. Gut, wenn wir dann im Verlauf vom Spiel wieder mal erklären, denke ich, wenn dann wieder neue Zuschauer dazu kommen Wahrscheinlich und sagen sie so. die ganze Zeit, hey Jay, warum stirbst du die ganze Zeit? Frei für alle. No. Me no J. Me no J. Ah. You no J. Oh, Alter, Hä? weißt du, was habe ich Was los? heute erfahren? Rückt vor und kontrolliert sie! Moment, Hab ich Moment. Okay. Hä? Wieso hat das einfach abgestellt? Hä? What the fuck? Hä? Meine Lampe neben mir hat einfach ausgestellt. Mi dunkel. The fuck? Hä? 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 Digga, what the fuck? Aber sie hat komplett ausgestellt, so mit Schalter drücken und so. Ich habe nochmal auf den Schalter gedrückt, ist sie wieder angegangen. Egal, egal, okay, vergessen wir das, vergessen wir das. Definitiv. Chill mal, chill mal. Chill mal. Ah, du hast nicht mal auf Hardcore gestellt. No? Warum? Hallo. Was ich wollte erzählen und so. Habe ja Sekiro vorbestellt, oder? Ja. Und habe so mit diese Special Hard Case und so vorbestellt gehabt, weil es irgendwie 1 Franken teurer war. So denke ich, ja komm, kann man sich schon geben, oder? Und jetzt hat mir das WOG-Team geschrieben, dass irgendwie die Lieferung irgendwo im Ausland falsch geliefert worden ist. Aber daher das Spiel morgen rauskommt, ich morgen das Spiel kriege, kriege ich zwar die Standardversion ohne die Hardcase, aber die Hardcase ist ja eh nur so ein Sammelobjekt und so. Und dafür kriege ich 10 Franken Verbilligung. Das heißt, auch wenn ich es jetzt normal würde kaufen, wäre es 71, aber ich zahle nur noch 64 irgendetwas. Das ist ein guter Deal. Ja, aber Sammler. Ja, und am Schluss hat mich, weil Spiel und so, weißt, ich sehe es jetzt schon, je nachdem, wenn ich einen Haufen Mal stirb und so, wird es mir dann irgendwann mal anschießen und dann fickt es mich an, dass ich da extra den extra Franken dann noch gezahlt habe. Okay. Ja gut. Oh, stirbt da jemand die ganze Zeit, hä? Oh. Stimmt nicht, ich nicht sterben. Warum ich sterbe? Hä? Ich nicht sterbe, warum ich Nix, sterbe? nix. Hallo? Au, Hallo. Headshot. Ja, Mann. Muss sein. Boom, Headshot. Boom, Headshot. Hallo. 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 Gas. Hallo? Hallo! Hallo. Bumm. Doof. Ah, Svenja. Ah! Fuck you, Mann. Ja, was baust du dort, Alter? Warum, Alter? Hitmarker. Und zurück. Hä? Habe mich im Nebel versteckt. Ja, habe gemerkt. Das Evangelium Gorillas im Nebel. Hä? Hallo. Hurensohn. Hallo? Hurensohn. Oh nein. Aua. Hurensohn. Sowas tut weh. Oh nein. Wo ist er? Ficken. Der Corpse Launch, do. Settings! Controls! Hä, aber das ist doch gleich eingestellt wie sonst. That face, though. Alter, du hast eine fucking Piratenaugenklappe. Warum? Weil ich cool bin. Warum schießen Hallo? nach einem Pew? Keine. Dass du bist abgelenkt. Hat er was zum Denken, kann ich ihn gut lenken. Das kann man auch ein bisschen falsch verstehen. Bisschen minimal und so. Hallo? Hitmarker, Wir können Freunde sein. Die Besten. Ah, du listet. Habe ich gedacht, dieser Kopf, dieser Ja, kommt mir hast du falsch bekannt vor. gedacht. Alter, ich hasse dieses scheiß Ding. Wenn du in der Nähe bist, wird's mit Map nicht mehr angezeigt, oder? Mhm. Und dann weiß jemand, du bist in der Nähe, aber ich weiß nicht wo. Hallo hier. Ja, jetzt ich sehe. Hui. Gut, nehme meine zweite Sniper. Mach du das? Au. Hallo. Sniper 2. Nicht schießen mir! Aber, come on. Sniper 2. Immer tut das Kind bescheißen. Hallo? Oh, tust du da? dachte, hat er mich nicht gesehen. Ja doch, ich habe dich genau angeguckt. Ja, dachte, du hast vielleicht nicht gesehen. Warst du schön Doch, gemütlich doch, dort? doch, habe gesehen. Oh. Hast, Ja. Ich schaue einfach viel zu schnell. Ich schaue dich ganz genau an, aber nur so eine Millisekunde und dann ist mir. Hallo. No! In die Eier. Nee. Okay, nein, komm, weißt du, du kommst mir so. Okay, ist gut, ist gut. Ah nein, weißt du was, ich muss ja nicht mal wechseln. Ja. Komm, komm, gut, wo bist Einer mit seiner Drecksbar, ich schwör. Fuck you. Meine ist Just wenigstens fuck you. ein Schuss. Puh. Allahu Akbar. Dich hat's natürlich nicht gesprengt. No, bin ich Du bist weggelaufen. viel näher gestanden als ich. Ich bin weggelaufen. Sniper! Digga, ist gut, Alter. Okay, Sniper. okay, nein, komm, fertig, Sniper, fertig. Jetzt nehme ich meine Sniper, ja. Dieselsprengsatz ist bereit. Oh, hab einen Kommentar. Einen Moment, kann man lesen. Ist gar keine Ablenkung oder so. No. Muss ich Kommentar lesen? Unfair, wenn du mich jetzt tötest. No, was? Sherry, hey, was geht? Hast noch etwas geschrieben bei WhatsApp? Ich habe nichts Hey, geschrieben Sherry. bei WhatsApp. Halt die Schwöre. Fresse, Alter, sie redet mit mir, du blöder Penner. Ja, aber ich bin am Streamen, fuck you. Ja, ich weiß, dass du am Streamen bist, aber es ist immer noch mein Kanal. Sie redet mit mir. Unser Kanal, du Pisser. Fuck you. So weit sind wir schon, dass du mich von deinem Kanal verbannst. Ja, Mann. Hallo Slendy, hey Brudi, wieso sehe ich nicht, wenn er streamt? Hey, ihr beide nicht umzicken. Nicht zicken rum, sagt der Dragus. Ja, komm, der, pö, kleine Nutte, der. Ist er jetzt da einmal am Streamen direkt meint, der Kanal gehört ihm? Natürlich. Nutte. Drei Zuschauer, wey! Nutte. Ja, natürlich, natürlich. Ja, Digga, was hast du gemeint? Kannst du nein, mich da mit nein. deiner scheiß Schrotflinte und deiner huere Kackmesserli ficken Du kommen? Hurensohn, Gang René Game! Green J! Fuck you! Ah! Oh. Ah! Ich hätte da oben warten sollen. Ja, hättest du. Aber ich dachte, ich will nicht fies sein. Was hast denn du für eine Waffe? Ah, du bist mit dem LMG, okay. Ich bin Gun Game am Spielen, du. Hure! Ja. Man merkt's, ja. Immer wieder die gleiche Waffe benutzen. Ja! Gun Game, Ja! Gun Game. Was laberst du? Was laberst du? Immer die gleiche Waffe am benutzen, ja. Gib dir gleiche Waffe, Alter. Ja. Ja, Was glaubst du, Spawn Mann? Trapper, du elendiger verdammter Nuttensohn. Spawn Trapper. Tu es nicht. Tu es nicht. Kommentar? Kommentiertes Kommentar. Fuck, ich habe fast keine Munition mehr. Ja gut, dann ach, fick dich doch. Was kommst du denn da mit so einer scheiß kleinen Pistol? Man bringt mir etwas Besseres. Komm, 5! Oh, nee. 5 Zuschauer, herzlich willkommen. Hallo, herzlich willkommen auf meinem Kanal. Nicht seine. Feindliche Bombe im Anflug, in Deckung. Unfair. Unfair. Weiß ich nicht, von was du redest. Heute keine Chance. Alter, chill mal. Voila, habe nur wollen Angst machen, okay? Hat er natürlich gesehen, wo ich bin. Oh nein, kein Muni, kein Muni! Bitch. Please don't go. Wo ist es? Nirgendwo. Habe Angst. Habe Angst, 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 Angst. Habe was gehört. Oh. Ram tam tam. Ram tam tam ta da ram tam tam ta da ram tam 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 tam. Ah, du liegst dort. Ah, ich hab gemeint, du hockst dort rein. Ich hab gar nicht auf den Boden geschaut. Oh, shit! Puh. Booyakasha. Oh ja. Weißt du, was ist eigentlich mies und weißt du, was fällt mir erst jetzt auf, was man könnte machen? Was? Einfach im Stream go mir zuschauen und dann siehst du, wo ich bin. Ja gut, aber ist ja ein bisschen verzögert. Ja, aber trotzdem. You Ja, know. das bringt mir nichts verzögert. Wenn ich nur rumliege zum Beispiel. Abbruch? Hallo? Leben Hallo? noch? Ja, sie leben. Sicher? Nein? Mach einen Puff. Aram sam sam, aram sam sam. Habe falsche Seite geworfen, meine Granate, fuck. Oh, hallo? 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 Oh, ja! Rückstoß von dieser Waffe, Mann. Jesus fucking Christ! Rückstoß des Todes! Ich kann nicht treffen! Was ist das für eine Waffe? Die Sniper da. Aha, oh, fuck. Wow, es hat nur ein Schuss drin, sehr nett. Bitte. Okay, nix gewesen. Du Missgeburt. Dachte, Das wärst ist du andere gemeint, Seite. Alter. Nein, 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 diese Seite. Oh, Und jetzt bin ich MP4. da. MP40? Hatte ich. Schön. Nehme. Allahu Akbar. Puff. Ja, hallo, geht's noch? So Sachen habe ich im Fall nicht gern. Hm. Nein. Ich triff mit der nicht so lange auf so Distanz, das ist gemein. Yes! So kurz aber schon. Ha! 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 Ja, das ist ein bisschen kacke gewesen von mir. Ziemlich. Bisschen. Aha, das von dir. Ziemlich. Habe LMG montiert! der Ja, was du kleines Snitch, du. Ups, das war zu kurz. Ich bin nicht mehr aus dem montierten Modus rausgekommen. Ja, das freut mich doch. Das ist schön. Hört man immer sehr gern. Hallo? Hä, was? Hä, Ja, hallo. was? Hitmarker! Ja, Oh, hallo. Hi. Hi. Bye. Hablamo. Kenn ich dich? Wer bist du? Nur überlebt. Bitch. Ah, nö! Nee, ne? Ich hab nur Bewegung gesehen. Schneller Feuermodus. War nicht Okay. schnell genug. Nein. Hallo? Ist da wer? Hallo? Oh, was ist denn das? Ah, okay. So Hab nichts schön. gemacht. Schaufel. Hallo. Du sahst für mich aus wie ein Pfosten. Ich bin ein Pfosten. Das ist so, aber... You know what I mean! No, I don't know. Ich bin ein Pfosten. Okay. Sieht man doch. Ein Schusswaffe! Was? Hast du gesagt, ich soll eine Einschusswaffe benutzen? Nein, ich hasse Einschusswaffen. Aha. Das ist ein Ah, ja. Schuss. To Valhalla, Odin's waiting for me. Hä? Where are you? Hä? I don't know. Du war. Ah. Odin. Ich bin tot. For Odin. Odin. And his friends? Odin, you left me. Dachte, er komme von der anderen Seite. Oh. Das war genau in die Fresse. Hab ihn nur gesehen, wie es sich gekommt. Gerollt. Das ist Aber ein bisschen langsam. Ja, hat ein bisschen sehr spät Bumm gemacht. Hallo? Valhalla! Come on, lass mich Valhalla! Das ist sicher behindert ausgesehen, Mann. Ein bisschen. Als wäre ich in ein Loch im Boden gefallen. Er macht so Piu! Und weg bin ich. Valhalla. No. No. Oh. No. No, oh, come on. Reload. Mann Gott, das langt zum Nachladen, ey. Hi. Hi. Irgendwie 10 Sekunden zum Nachladen braucht man. Nein, immer nimmt er meine Waffen. Dem gar nicht. Wichskind. Oh, hatte er Glück. Hatte es Glück. Böse Möwe. Oh! Hallo. Der andere steht nur da und wartet, Alter. Du miese Pisser. Oh. Aua. Hab dich gesehen. Nein, hast du nicht. Hab ich doch. Nein, hast du nicht. Das war jetzt ein bisschen dumm. Hast du mein Schwert gesehen? Nein, habe dich gesehen. Wie eine Made kriecht er im Dreck, die Sau. Puff. Donnerbüchse. Blend, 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 blend. Jo. Man wartet auf den richtigen Moment und schießt ab. Du Missgeburt, du verdammte. Man holt aus und schießt los. Wie viel von diesen Scheißdingen hast du noch? Ja, wenn ich zwei Waffen hintereinander bekomme, die das gleiche haben, dann 4. Das. No. Don't shoot me. Okay. Do not shoot me. Do not shoot me. Do not bomb me. Do not shoot me! Was soll ich da machen? Ja, hit me. Nein. Don't shoot me. Hit me. Oh, du hast sie custom. Ah, Oh, Headshot! Headshot mit dem Teil! Ist zu schnell gegangen, habe nicht gesehen was. Ja, ne. Burn, baby, burn. Nein, ich will nicht. Sag dich doch. Wo ist das Problem? Nein. Messer, Messer, Messer. Messer, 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 Messer. Messer, Messer. Messer, Messer. Was? Was lacht er? Wo bist du, Alter? Messer, Messer. Hab etwas gehört. Hab gemacht Bomben. Hast du mich jetzt ernsthaft nicht gesehen, oder was? Schalldämpfer, Schalldämpfer. Was ist das denn ernst? Willst du jetzt nur noch über die Map krabbeln? Granatwerfer, Granatwerfer. Werfer mit Granate. Ich schwöre. Dum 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 dum. Dum du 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 dum du dum du dum du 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 dum. Dum du dum du dum. Alter, ist das dein verfickter Ernst? Dum du dum du dum du dum du dum du dum du dum. Alter, du elende Kotzgeburt, du verdammte Mann. Du bist die Ey, ganze- fick dich, Ja, Alter. du wartest Ich die ganze fick Zeit am dich gleichen so Punkt, ins oder Knie, was? Mann. Ich bin die ganze Zeit dort hinten am Hin und Her rennen, Mann. Und ich sehe dich auf keiner von beiden Seiten irgendwo. Das heißt, du hockst irgendwo da die ganze Zeit. Crawling my Kannst way du to the aufhören mit dem top. Scheiß? Ehrlich, Digga. Dum, du, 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 dum. No? Falsche Seite, Bro. Ich bin da hinten. Oh, was ist das denn? Au! Wow. Ich habe geschrien. Ah. Oh, Ah. bös, Alter. Ah. Hat wehgetan. Warte, Ah. bin ich Waffe am Suchen. Chill mal. Oh, No, Oh, no, schön. No. Ja, was hat er mich getroffen? Oh. Mies Tam, Gerd. tam, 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 tam. Tam, taram, tam. Tada. Hallo? Ah, hallo? Wie geht es uns? Gut, selber. Ja, tipptopp. Ja, Alter, die Musik war voll am Durchdrehen. Hallo! Ente, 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 Ente. Ah, hallo! Hi. Ja, hallo, ich wollte doch nur reden. Wie geht es uns denn so und so, weißt du? Gut, selber. Brother, it's tea time. Oh, tea time. Tea time. Where's the tea? The tea is here. You have to go through the tunnel and then come slowly here. Dankeschön. Und so, meine lieben Zuschauer, bringt mir einen Engländer um. Sie haben's nicht gesehen. Ja, ist mir egal. Sie haben schon gecheckt. Man lockt ihn an und schießt ihn über den Haufen. Man lockt ihn mit Tee an. Mit Tee. Ja, man lockt ihn mit Tee an, das ist wichtig. Eigentlich etwas Gutes. Ich könnte mir einen Tee machen, aber da ich jetzt nur noch eine halbe Stunde Zeit habe, mache ich das erst später. Oh, ein teeloser Engländer, das geht doch nicht. Mhm. Aha. Ja. Ja. Dann online? Okay. Was machen? Sachen? Ja, Sachen machen was, oder? Ja, machen Shipment. Sachen. No, muss ich mich nicht mehr aufregen die letzte halbe Stunde. Alles okay. Doch, Alter, Herrschaft. Los, go. Augen infiziert, Luftkampf, Requisiten, Herrschaft. Stoff ins Spiel. Herrschaft. Warum? Weil wir dort am längsten Zeit haben für Gun Game. Mache einfach da Shipment. Ja, okay. Dann regt er sich dann halt gleich wieder auf. Ja. Mich stört nicht. Das wird wahrscheinlich Alles ein Match geben, liebe Zuschauer, und dann wird das Slendy nicht mehr da sein. Aber wir können ja euch morgen auf Sekiro Stream freuen, weil das Spiel wird morgen bei mir ankommen. Voll. Und ich probiere dann später gleich auch noch einen Stream machen, aber der wird wahrscheinlich relativ schnell abkacken. Mhm. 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 Heftig schnell. Richtig Mit dem hart. Handy Internet machen, das ist einfach nicht gut. Muss ich morgen reden mit Cablecom. Kabel.com. Cablecom. Ah, ich nehme meine Lieblingswaffe, die Schrotflinte. Erster Kill. Ich glaube, ich hab ihn. Ich hab die Schön, erste habe ich auch Kill. eine. Habe die zweite Kill. Habe die dritte Kill. Habe die vierte. Oh, Hitmarker. Seven, ja. Chihuahua. Senor. Ah, Seven, ja. Hitmarker. Hitmarker. Allahu Akbar. In your face. In your face. In your Drop face. a bomb. Drop a bomb. In your face, face, face. I drop a bomb. In Drop your a face. Drop a In bomb. your face. Drop a bomb. Wir müssen uns da irgendwann mal darauf einigen, wie wir das genau wollen singen. Ja, das ist so. Hä? Da bewegt sich was! Aber 5:6, die sind nicht gut. Aber 6:5. Aber 6:7. Bin ich genau bei den Gegner gespawnt, Alter! In die Fresse gegegnert. Fritz X Bombenmission ist gestartet. Oh, Fritz X Bombenmission. Exportmission. Hä? Bouncing Betty, fuck you! Aufklärung in der Luft. Fuck the Bouncing Bettys! Alter, die Bouncing Betty, die muss akzeptieren, sonst bounced sie sich weg. Mit ihrem Bouncy Booty. I'ma bounce on your face like a Betty in your anus. Or so. Nein! Tu das nicht! Schubi dam dam dam. Nein, Hitmarker, come on! Victory! Und dann spawn ich und da ist ein Gegner vor mir. Come Aber on, was will viel gemacht. Töten! Ah Mann, es kotzt so an, dass da nicht einfach der Last Kill zeigt, Mann. Also. Wow. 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 Supi, toll. Ich habe Last Kill gemacht. Warum haben die das nicht gesagt, irgendwie Gebote? Wow. Alter, Kopf abreißen und in den Hals rein kotzen, Mann. Ganz einfach. Wow. Dann erstickt's an meiner Kotze, Mann. 9 zu 13. Verdient. Wey. 11 zu 9. Wieso hast du Besser. mehr Punkte als ich? Das frage ich mich auch. Hitmarker und so, weißt du? Assists. Nur Assists habe ich. Oh, habe bekommen eine Kiste. Fick dich! Finde ich gut. Immer kriegen andere Leute Kiste und ich bin immer noch. Ich bin erst Prestige 1,38. Hallo! Come on! Meine Kiste ist drin. Oder? Bin ich ein Prestige? 406 von diesen Punkteli und Save Haven, eine Sterneli Lensseite Rektikel, Rektakel, Testikel, Rektal, keine Ahnung, Bin ich einfach so etwas. Prestige? Und US Arktik. Ich weiß auch nicht, was ich für ein Prestige bin, Mann. Shut the fuck up. Ich frage mich, ob ich überhaupt eins habe. Ich glaube schon, oder? Glaube. Glaube, erste. Ich glaube. Okay. Hoffen mal. Muss ja gucken nachher. Das Schöne ist Doppel-EP. Ja, Mann, das ist so, das ist so. Auch wenn du das nicht verdient hast, aber es gibt's. Oh, wir sind ja fast kein Akku mehr. Fuck off. Ja, weil du hast nicht verdient. Aber nicht verdient, Akku. No! Okay. I get it. Denkt an eure Ausbildung. Macht uns stolz. Regelt Cäsar ab. Regelt Cäsar ab. Der Feind Aua. ist da. Ich hatte den Forst Blut. Aber drei Kills gemacht. Anton wird gesichert. Oh, fucking Hitmarker, Alter! Chill mal! Hitmarker! Alter, der mit seiner verfickten Schaufel, Mann! Der Feind kontrolliert B. Oh, doch. Oh, Bouncing Betty! Oh! Ich höre nur Pong! Oh no, come on! Oh, Triple Kill! Weh. Was ist bei dir? Alter, vierfach Kill! Anton wird abgeriegelt. Anton eingenommen. Ich kann mal eine Flagge mitnehmen. Wir verlieren Cäsar. Der Feind erobert Anton. Der Feind nimmt B ein. Aua! Klaut mir meine Kills! Bei Cäsar. Was? Hitler klaut dir deine Kills? Die klauen mir meine Kills. Ach so, ah, die, ah, ich hab gemeint Hitler. Ja, Hitler auch. Hitler killt alle Kills. Dropping Fritz X Bomb. Der Feind erobert Caesar. Habe vergesaut. Bomb X. Caesar wird eingenommen. Ah, Vergesaut. Bomben Fritz X. Vergesaut. Der Feind nimmt A ein. Au. Feindkontakt bei Bertha. Feindkontakt bei Damn, du bist schon Anton. mal abgehalten. Jesus. Komm mal runter. Verstärkung. 18:9. Schön. Caesar gehört uns. Feindkontakt bei Bertha. Der Hitmarker! Anton wird gesichert. Hab dich gesehen. Aua! Fickt euch ins Knie. Ficke euch, ficke dir, ficke ihm in die Fresse. Caesar abgeriegelt. Ja, dann fick ihn in die Fresse, man. Mach das. In die Fresse. Granate in die Eier. Der Feind erobert Bertha. Diese Splitter tun mir weh, oh so weh. Oh je. Wow! Ja, was geht da ab? Wir erobern Anton. Puff. Feindliche Bombe im Anflug. Hallo? In Deckung. Wir halten Bertha. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Hallo? Wir verlieren Ziel Bertha. Schaufelmann. Der Feind nimmt C ein. Der Schaufelmann, weil er nur schaufeln kann. Ja, das ist der Schaufelmann, denn er kann nur schaufeln. Caesar ist Was? Der Nuttensohn, der Verdammte. Der Feind nimmt B ein. Ich nehme C ein. Doch nicht. Alter! Jeder Einzelne ist mir vor der Fresse rumgehüpft, man, was soll das, ey? Feindkontakt bei Bertha. Denkt, ja, hab ich krasses Movement, werden aber alle nur über den Haufen geschossen, Opfer, Anton Mann. wird abgeriegelt. Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft. Scheiß auf Movement, Alter, du musst schiessen können, Mann. Wir nehmen C ein. Erobert Caesar. Caesar gehört uns. Alter! Feindkontakt bei Bertha. Ja, genau. Come on. Nee. Der Feind erobert Caesar. Nein, eroberst du Was denn? nicht. Der Feind nimmt C ein. Du nix erobern, Cäsar. Bertha wird abgeriegelt. Hallo, falsche Seite geschossen. Feindkontakt bei Bertha. Der Feind erobert Caesar. Der Feind nimmt B ein. Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft. Ah, was? Bei Bertha. Double Kill. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Gute Arbeit. Bereit machen zum Toren. Ja, was? Hat einer einfach mehr Kills als ich gemacht. Was so ein Wichser. Oh, guck der Jay, guckst du Triple Jay? Kill? Und? Vierfach Kill! Oh. Hey, ich bin ein Kill unter dir. Geil. Denkt an eure Ausbildung. Nein, zwei. Uns stolz. Wir erobern Bertha. B Sind wir ein. Na, ein gleich Gleichstand? bisschen mehr. Wir kontrollieren das Schlachtfeld. Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft. Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft. Anton, Bin ich auf 31, du auf 25. Wir nehmen A ein. Ach so. Feindkontakt bei Bertha. Bin ich erstochen worden. Eingenommen. Der Feind kontrolliert C. Ah. Feindkontakt bei Anton. Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft. Wir nehmen C ein. Der Feind erobert Anton. Der Feind erobert Bertha. Feindkontakt bei Bertha. Natürlich kassiere ich von der Granate, natürlich. Fritz X Bombenmission ist gestartet. Kann noch nichts Besseres tun. Der Feind erobert Cäsar. Der Feind nimmt B ein. Wir verlieren Cäsar. Come on. Feindkontakt bei Cäsar. Hä? Cäsar wird eingenommen. Hä? Der Feind nimmt B ein. Ja, aber... So viele Leute! Fuck off! Der Feind nimmt B ein! Der Feind erobert Anton! Der Feind erobert... Camper! So. Anton ist verloren! Camper! Feindliche Bombe im Anflug! In Deckung! Oh! Wir halten Bertha! Oh. Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft! Der Feind erobert Bertha! Der Feind erobert Bertha! Hässig! Feindkontakt bei Bertha! Wir verlieren Cäsar! Hässig! Wir verlieren Cäsar! Wir verlieren Ziel Bertha! Mann. Alter, ist ja gut. Hässig! Oh. Kamehameha! Maschinen in der Luft! Wir erobern Bertha! Teamkollege für einen Arsch. Ja, Mann, aber heftig. Teamkollege für einen Arsch. Alle rennen an den Gegner vorbei! Ich nicht. Ah! Anton wird abgeriegelt. Wir verlieren Cäsar. Au. Angeheftet, du Hurensohn! Und er klaut mir den Kill. Oh. Ah! Der Feind nimmt B ein. Feindliche Bombe. I am so Scheiße. Fucking Anton. Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft. Der Feind nimmt A ein. Wir verlieren Ziel Bertha. Batterie 1 feuert. Zielposition bestätigt. Die Aufklärung sucht nach Ziel. Fritz X-Bombe wird abgeworfen. Granate! Alter! Wir verlieren Ziel Bertha. Hässig! Hässig! Wunderbar, sie ziehen sich komplett zurück. Ich bin negativ. Natürlich. Hello there, Sushi. Oh, Camper! Was ist das? Ja, Glück gehabt, Mann. Opfer. 56:43. Nice, nice. Bei dir 40:44. Easy. 40 Kills, Alter, nice. Shut the fuck up. Ja, hallo? Ist doch gut. Shut the fuck. Tschüss. Ja, du bist auch noch ein paar Level unter mir, so, das kommt dann mit der Zeit schon. Hallo? Ha Hallo? Wenn der Feind Angst hat, ist der halbe Kampf gewonnen. Hallo? Sie fordern sich jeden Tag neu, Sir. Das ist lobenswert. Okay, ich tu mal Supply Drops öffnen. Ja, wir danken vielmals fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Danke euch fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt da mit dem Slendy Boys in einer Perspektive. Und danke euch nochmal ganz herzlich für all die vielen Abonnenten. Ich hoffe, ihr seid auch weiter dabei und freut uns weiter über unsere Dummheit. In dem Fall, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.